Uuuu, Rangzeit! Das wird lustig. Ja? Yay! Geht's da los? Sehr geil. Mit Orphine. Nee. Puh, wo'sa? Erstmal was trinken. Ja, erstmal. Mal gucken, dass die ja nicht hinwäden. Ach, brauchst du Hilfe. Jetzt, weil hier steht kein Alu... Es ist immer ganz cool, wenn du hier in den Busch ab 1.20 im Ward reinstellst. Weil dann siehst du immer, ob der gegnerische Jungler von hier kommt. Wegen? Naja, wegen der Krabbel und sowas zum Beispiel. Oder ob der Level-2-Gank macht, wenn er Red anfängt. Das ist immer ganz cool, wenn du halt den ersten Ward ab 1.20 hier reinstellst. Okay, mach ich. Wie gesagt, du siehst halt einfach, wenn der dann hier die Krabbel vielleicht macht, schon relativ früh. Und sehen wir halt auch gleich, ob er hier startet oder sowas. Oder ob er vielleicht einen Early-Gank macht. Oder... Ja. Wenn du halt dann hier anfängst, Krabbel zu machen. Nice Beil! Fängt ja gut an! Ich muss ja nicht so viel Mana verschwenden. Aber... Ja, ich glaub's reicht. Fast, danke. Da ist doch die Redia-Mitte. Ja, ich hab Fiss oben. Na, das wird ja lustig. Aber ich... Ja, das wird ja lustig. Mhm. Jetzt ist der Schlitter-2. Ja. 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 Da muss ich ein bisschen magierig die Pauw Oh, Jax ist nicht Ich habe gerade meine Kappe Dann hier ist das S. Chex ist auch schon hier oben. Ja ich hab dafür seinen Blumen geklaut. Pass auf. Passt. Fissen so können wir runterkommen. Ich bin aber in meinem Junk eigentlich, da kann ich gar nichts passieren. Kannst du den vom Backporten abhalten bitte? Wollt grad nämlich hochlaufen. Nein. Einfach nur vom Backporten abhalten. Das können die jetzt nicht mehr, das ist so weit weg. Ich bin echt gemeister dich, Idiot. Puh. Kannst du den Ab summen lassen? Die Ab Johnson use, die hatten請. Wollt dockig. Wolltraum. Das Granoum. ... ų Bau coronavirus. 9 so mache ich das wir haben ein paar kleinen wir haben kartus support wotter fack Junge, ich bin gerade zu überdrehen. Kala, immer mit der Ruhe, Jungs. Ach hei. Ach genau. Ach man, ich kann halt gegen den nicht ansatzweise dealen. Ja gut, top, sieht schon mal hardlust aus. So was will ich nicht hören. Naja, der outfarmt mich und outdamaged mich. Kann ich nicht allzu viel machen. Na warte, ich komm gleich mal hoch. Weil das Level Sex ran, die haben eben nicht gerade fast gekriegt. Mann ja, Drake. Zick. So, ich bin jetzt auch Level 6. Hatsch. Hey Alter, weißt du wer ich bin? Das Blöde ist halt meine Ruhe. Ich pusht jetzt halt gerade. Der ist halt irgendwie weg. Oh, hier ist Jax. Oh, da ist Jax. Ja, wir bestimmen mal. Pass auf, der ist immer noch oben. So, sein Board ist wieder weg. Okay. Hey, Finger weg von meinen Craigie-Eyes. Ja. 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 Okay, kein Flash mehr. Oh, das wird ganz, ganz eng, im True. Oh, das ist ein Schmerz. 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 Weg, weil ich ihn fast down gekriegt habe. Ja, nice. Guck mal, hinterredplattung bekommen. Ich hab Drake, ja. Ah, das war richtig knapp, ey. Oh, das ist ein Schmerz. Jetzt müssen wir nachher die Kälte protecten. Ja, ja. Oh, das ist ein Schmerz. Oh, das ist ein Schmerz. Oh, das ist ein Schmerz. Ja. Lauf weiter, lauf weiter, lauf weiter, lauf weiter. Jupp. Lauf jetzt auch. Checks. Ja. Die sind hundertprozentig Pre-Mates, die zwei. Soll ich back, oder? Wenn du willst, kannst du auch noch kurz warten. Soll ich starten die irgendwas dummes? Ja, die Fisk-Ult wäre ja raus. Also, das... Leben. Kann ich poken? Kann ich poke. Jedes Stück der hart Hegel weg ist. Doch, ey. Ja, den kriegst du auf jeden Fall. Noch ein E drauf. Oh, boah. Schön Kipp. Ui. Soll keine Subs, aber... Da wird der Kathos. Da konnte ich halt gerade auch echt gar nichts machen. Ja. Also, sorry, dass ich das Spiel gegeben habe. Ja, alles gut. Ja, alles gut. Ja, alles gut. Ja, alles gut. Tja, alles gut. Jungs, dich hat so überdreht. Jungs, dich hat zu überdreht. Jungs, dich hat so überdreht. Der ist mit dem Lauf, ist es hier Lauf nicht, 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 und die Ulti kommt Gut. Kevin denkt immer, ich bin pretty dead. Du hast das ja fast. Ist der Dings tot, da ja. Ist der Fest noch bei euch? Ja, ich bin zu leider. Ja, der ist wohl hier. Oh, da kommen jetzt die Tristaner auf einmal her. Ich bin gleich bei dir oben. Ja, alles gut. Ich hab den Jacks noch dabei gekillt. Two in one. Die haben wohl einen Landswork gemacht. Ah ne, jetzt ist der Fest auch noch da. Ah ne, der Dings ist auch noch da. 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 Ich hab auch nicht mehr viel. Genau, ich denke gar nichts. Die Triss ist immer noch oben, ja. Ja, ja. Ja. Das geht. Voll den Schwung. Ja, aus dem Weg, User. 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 Ja. Ja, los. Da where is that?! Ja, Frank, schon mal einig komplett. Oh mack Gewinner. Nähh Ok, die gewickten Erpolitik zu sein Nimmst du Kevin? Ja kommst du auch mit hoch oder? Dann passt schon wieder gleich alles durch. Fisk geht eh grad weg. Jetzt sind wir einfach schneller. Der Checks kommt gleich von hier unten. Ja, nice. Easy. Warum gehen die eigentlich immer auf mich? Das ist mir ein Rätsel. Komm, da waren jetzt gerade zwei auf die Caitlyn drauf. Ja gut, aber dann danach. Ja, weil du halt nach da dran warst die Caitlyn halt ewig weit weg. Die hat ja sauber nach hinten gekitet. Zwar immer weiter, weil wir weg, aber... Das läuft. Das läuft. Hey Alter, weißt du wer ich bin? Oh je, überlebst du in der Mitte? Drake ist gleich wieder ab, komm schon mit. Bisschen lang noch, dann mach ich nur Red Buff. Kein Wort in der Nähe. Egal, ich kann smiten. Ne, die haben kein Wort. Ach so. Ach so. Ne, der dritte Drake. Oh je, ich hab ja mehrere. Alles gut, alles gut. Weißt du lieber auf, weil die hinterlaufen euch jetzt sicherlich. Wie schön diesmal auch alles geworden ist. Haha. Woo. Woo. Ja, auch nicht schön. Jawohl. Ja. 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 Ich glaube wir können finishen. Oh nein, Maffee, nein. So, wir müssen den Score noch verbessern. Ich hau einfach drauf. Ja, erstes Rank der neuen Season gewonnen. Geil. Jetzt sieht man schon, wo man eingerankt wird. Oh, se trai. Geil. Geil.